Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus Christus, der Maria als seine Mutter gewählt hat, er sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Liebe Schwestern und Brüder, ich wünsche allen ein gesegnetes neues Jahr. Heute feiert die Mutterkirche an diesem Tag das Fest Mariens, der Mutter Gottes. Ich bete, dass uns der Herr Jesus und seine Mutter Maria das neue Jahr 2021 mit gottreichem Segen beschenkt. Das heutige Marienfest erinnert sich uns daran, uns auf die mächtige Fürsprache unserer himmlischen Mutter zu verlassen. Und zwar beten wir besonders, dass Gott uns seinen Frieden schenkt und uns hilft, die Pandemie zu überstehen. Nun kommen wir mit allen Sorgen und Ängsten des Lebens zu Maria und wir beten durch sie zu unserem Herrn um das Erbarmen für unsere Fehler und die der ganzen Welt. Lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Wir loben und preisen unseren Herrn durch das Gloria-Lied. Und ihm wieder
Barmherziger Gott, durch die Geburt deines Sohnes aus der Jungfrau Maria hast du der Menschheit das ewige Heil geschenkt. Lass uns auch im neuen Jahr immer und überall die Fürbitte der gnadenvollen Mutter erfahren, die uns der Urheber des Lebens geboren hat, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Numeri. Der Herr sprach zu Mose: Sagt zu Aaron und seinen Söhnen: So sollt ihr die Israeliten segnen. Sprecht zu ihnen: Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht über dich leuchten und sei dir gnädig. Der Herr wende sein Angesicht dir zu und schenke dir Frieden. So sollen sie meinen Namen auf die Israeliten legen, und ich werde sie segnen. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinden in Galatien. Schwestern und Brüder, als die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn, geboren von einer Frau und dem Gesetz unterstellt, damit er die freikaufe, die unter dem Gesetz stehen, und damit wir die Sohnschaft erlangen. Weil ihr aber Söhne seid, sandte Gott den Geist seines Sohnes in unsere Herzen, den Geist, der ruft: Aber Vater. Daher bist du nicht mehr Sklave, sondern Sohn. Bist du aber Sohn, dann auch Erbe, Erbe durch Gott. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Einst hat Gott zu den Vätern gesprochen durch die Propheten, heute aber hat er zu uns gesprochen durch den Sohn. Halleluja, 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 Halleluja.
Der Herr sei mit euch. und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit eilten die Hirten nach Bethlehem und fanden Maria und Josef und das Kind, das in der Krippe lag. Als sie es sahen, erzählten sie, was ihnen über dieses Kind gesagt worden war. Und alle, die es hörten, staunten über die Worte der Hirten. Maria aber bewahrte alles, was geschehen war, in ihrem Herzen und dachte darüber nach. Die Hirten kehrten zurück, rühmten Gott und priesen ihn für das, was sie gehört und gesehen hatten. Denn alles war so gewesen, wie es ihnen gesagt worden war. Als 8 Tage vorüber waren und das Kind beschnitten werden sollte, gab man ihm den Namen Jesus, den der Engel genannt hatte. Doch ehe das Kind im Schoß seiner Mutter empfangen wurde. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei der Christus. Halleluja, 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 Halleluja. Liebe Schwestern und Brüder, ich hoffe, dass ihr schon gestern Silvestersession gefeiert habt. Wir freuen uns auf ein neues Jahr und es ist wieder zu uns gekommen. Wir haben gehört, dass die Hirten überaus erstaunt waren, als sie die Botschaft der Engel hörten und als sie Jesus in der Krippe begegneten. Die Begegnung vertiefte, was sie gehört haben. Es war ein Anfang des Glaubens. Wie die Hirten sollen wir auch heute mit Maria erstaunt sein, denn sie ist die Mutter des Glaubens für uns geworden. Es fing an mit ihrer Begegnung mit dem Engel Gabriel. Sie glaubte an seine Botschaft und sie bewahrte diese Ankündigung in ihrem Herzen. Sie wurde ein Vorbild für unseren Glauben. Ihr Beispiel hilft uns, wie man im Glauben wachsen kann. Es geht nicht darum, wie viele Gebete wir verrichten oder wir auswendig gelernt haben, sondern es geht um eine innere Begegnung mit Gott in unserem Herzen. Darum sagt Papst Franziskus, unser Glaube ist eine Begegnung und keine Religion. Diese Begegnung verbindet die Welt und Gott. Durch Maria hat Gott sich an die Menschheit gebunden, für ewig. Diese Tat bringt Gott und die Menschen immer zusammen. Es ist eine außerordentliche Begegnung. Gott will es durch die Geburt Jesu etablieren, dass er kein Herr ist,
der fern ist und einer, der einsam im Himmel wohnt, sondern er ist fleischgewordene Liebe. Er würde wie wir von einer Mutter geboren sind, um unser aller Brüder zu sein, um uns nahe zu sein, der Gott der Nähe. Darum ist der Emmanuel, Gott mit uns geworden. Diese Segensgeschichte war auch für Maria eine Glaubenserfahrung. Und sie hält diese Erfahrung in ihrem Herz fest. Solche Begegnungen gab es in der Geschichte unserer Vorväter des Glaubens. Die folgenden sind die Beispiele. Abraham begegnet 3 Engeln. Zacharias hatte eine Erfahrung im Tempel Gottes. Maria Magdalena und eine andere Maria begegneten einem Engel am Grab Jesu. Und dieser verkündete die Botschaft der Auferstehung. Diese Erfahrungen brachten neues Leben. So war es auch mit Maria, die Mutter Gottes. Sie pflegte ihre Erfahrungen in ihrem Inneren, die guten und die schlechten, und brachte sie vor Gott. Maria meditierte über diese Ereignisse ihres Lebens in Bezug auf Gottes Erlösungsplan und sie dachte darüber nach. Es war das Gebet Maria und das Gebet ist Fleisch geworden. Wir sind auch wie Maria Teilnehmer an Gottes Erlösungsplan. Wir sind Gottes Instrumente und Mitarbeiter im Reich Gottes. Alles, was uns passiert, hat eine gute Bedeutung und es liegt an uns, mit Gottes Hilfe zu versuchen, es zu entdecken und für wahr zu schätzen. Die Worte Marias beim Hochzeitsfest von Kana enthüllen ihre grundlegende Orientierung, die wir auf uns selbst anwenden können. Tu, was er dir sagt. Folgenden Fragen sollen wir uns nun stellen. Haben wir getan, was Jesus uns im Jahr 2020 sagte? Und sind wir bereit, Gott zuzuhören im Jahr 2021? Wenn wir es tun, ehren wir Maria, die zu Gott immer gehorsam war und seine Pläne immer in ihrem Herz Vorrang hatten. Möge Maria uns helfen in unserem geistlichen Weg. Darum vertrauen wir der Mutter Gottes Maria unsere Welt und unsere Zeit an, so dass wir ein gesegnetes Jahr 2021 erleben dürfen. Amen. Jetzt bekennen wir unseren Glauben. Ich glaube an Gott, den Vater, den Mächtigen, den Schöpfer des Himmels und Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am 3. Tage auferstanden von den Toten,
aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, die Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wir gehen in ein neues Jahr mit Wünschen und Hoffnungen und auch mit mancher Sorge. Mit Maria, der Gottesmutter, wollen wir gläubig Ja sagen zu dem, was kommen wird und bitten unseren Vater im Himmel. Wir beten für unsere Pfarrgemeinde, dass bei uns im neuen Jahr Glaube, Hoffnung und Liebe lebendig und erfahrbar bleiben. Gott, unser Vater. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für alle, die mit Sorgen und Ängsten in das neue Jahr blicken, dass sie Mut und Hoffnung nicht verlieren und in ihren Sorgen nicht allein sein müssen. Gott, unser Vater. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für die Kinder und Jugendlichen, die im kommenden Jahr zum ersten Mal die heilige Kommunion empfangen oder gefirmt werden, dass sie wachsen und froh werden im Glauben. Gott, unser Vater. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für die Paare, die im kommenden Jahr ihr Ja-Wort sprechen zu einem gemeinsamen Lebensweg, dass sie diesen Weg in ehrlichem Vertrauen mit Mut und Zuversicht gehen können. Gott, unser Vater. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für alle, deren Lebenszeit im kommenden Jahr zu Ende geht, dass sie heimkehren dürfen in deinen ewigen Frieden. Gott, unser Vater. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott, unser Vater, alle Zeit steht in deinen Händen. Du schenkst uns Tage, Stunden und Jahre. Du machst mit uns und für uns immer wieder einen guten Anfang. Durch die Geburt deines Sohnes Jesus Christus aus der Gottesmutter Maria hast du unsere Zeit zu einer Zeit des Segens und des Heiles gemacht. Durch ihn sei dir Lob und Dank in Ewigkeit. Amen. Geist in seinem höchsten Tod.
Lasset uns beten. Barmherziger Gott, von dir kommt alles Gute und du führst es zum Ziel. Wir danken dir für den Anfang des Heiles, das du uns in der Geburt deines Sohnes aus der Jungfrau Maria eröffnet hast. Höre auf ihre Fürsprache und führe uns in diesem Jahr näher zu dir. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Erhebet die Herzen. Wir haben uns nicht verhalten. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Was ist würdig und gerecht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, immer und überall zu danken und dich am Fest der seligen Jungfrau Maria zu preisen. Vom Heiligen Geist überschattet hat sie deinen eingeborenen Sohn empfangen und im Glanz unversehrter Jungfräulichkeit der Welt das ewige Licht geboren, unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn loben die Engel deine Herrlichkeit, beten dich an die Mächte, erbeben die Gewalten, die Himmel und die himmlischen Kräfte und die seligen Seraphen feiern dich jubelnd im Chor. Mit ihrem Lobgesang lass auch unsere Stimmen sich vereinen und voll Ehrfurcht rufen. Ja, du bist heilig, großer Gott, du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den hochheiligen Tag, an dem Maria in unversehrter Jungfräulichkeit der Welt den Erlöser geboren hat. Durch ihn, unseren Retter und Herrn, bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heiliges Gut. Dann sie uns werden, bleiben Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem willendem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte dann, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wieder, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut,
das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies um mein Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns an Tellen Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deine Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe. Verein mit unserem Papst Franziskus, unserem Erzbischof Stephan und allen Bischöfen, unseren Priestern, Diakonen, Eheleute, Jugend, Kinder und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, der Hoffnung, dass sie auferstehen. Besonders beten wir für unsere Angehörigen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, mit den Aposteln Petrus und Paulus, Jakobus und Philippus und mit allen Heiligen, besonders Laurentius und Vitus, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Segen für das ganze Jahr beten wir, das Gebet Jesu uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit und in Ewigkeit. Amen. Als Christus geboren wurde, verkündeten Engel den Frieden auf Erden. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, starker Gott, Friedensfürst, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Gebt einander ein Zeichen des Friedens. Friede sei mit euch. Wenn das Brot, das wir freuen, als Rose blüht, und das Wort, was wir sprechen, als Lied erklingt, dann hat Gott unter uns schon sein Haus gebaut, dann kommt er schon in unsere Welt. Ja, dann schauen wir euch schon sein Angesicht
Liebe Schwestern und Brüder, hier ist Jesus Christus in der Gestalt des Brotes. Er ist für uns Fleisch geworden und er ist unter uns in diesem Brot. Wir danken ihm für das Kommen. Wir beten, dass er segnet uns und begleitet uns das ganze Jahr. Und er schenkt sein Leben und seine Kraft. Und er ist das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Jesus Christus ist derselbe gestern und heute und in Ewigkeit.
Lasset uns beten. Herr unser Gott, am Fest der seligen Jungfrau Maria, die wir als Mutter deines Sohnes und Mutter der Kirche bekennen, haben wir voll Freude das heilige Sakrament empfangen. Lass es uns eine Hilfe sein, die uns zum ewigen Leben führt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Ich möchte mich immer danken, unserem Chor und alle, die uns für diesen Gottesdienst geholfen haben, und ich wünsche allen ein gesegnetes Jahr. Der Herr sei mit euch. Gott, der allmächtige Vater, segne euch durch den Erlöser der Welt, unseren Herrn Jesus Christus, den Sohn der jungfräulichen Mutter Maria. Amen. Sie hat den Urheber des Lebens geboren, ihre mütterliche Fürsprache erwirke euch Gottes Hilfe. Amen. Euch und allen, die das Fest Marias begehen, schenke Gott die wahre Freude, den ewigen Lohn. Amen. Das gewähre euch dreieinige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Amen. Lasst uns gehen in Frieden. Dank sei Gott im Herrn.